Sehr geehrte Damen und Herren, wir freuen uns, Sie bei der heutigen Pressekonferenz zum Thema Drogen als unterschätztes Risiko im Straßenverkehr zu begrüßen. Ich begrüße insbesondere Herrn Landesrat Magister Stefan Schnöll zur heutigen Pressekonferenz, zugeschaltet aus Salzburg. Seit vielen Jahren weist das KfV auf die bestehende Problematik mit Drogenlenkern im Straßenverkehr hin. Bereits im Jahr 2017 hatten wir eine aktuelle Dunkelfeldstudie durchgeführt und auch eine Anzeigenstatistik über die konkreten Drogenkontrollen, die seinerzeit bei ca. 2200 Anzeigen pro Jahr lagen. Und wir hatten ein Dunkelfeld festgestellt von 177.000 Drogenlenkern, die gesagt haben von sich aus, dass sie schon einmal im letzten Jahr unter Drogeneinfluss ein Fahrzeug gelenkt haben. Wir haben heuer wieder, jetzt im Mai, eine solche Dunkelfeldstudie durchgeführt und diese neuesten Ergebnisse zeigen ein weiteres Plus bei Drogenlenkern auf Österreichs Straßen. Wir wissen also, dass es weiterhin eine Zunahme gibt und ich werde auch in der Folge noch entsprechend darauf zu sprechen kommen. Ich darf überleiten an den Herrn Landesrat. Sehr geehrter Herr Landesrat, im vergangenen Jahr wurde ein erneuter Anstieg von unter Drogeneinfluss stehenden Lenkern verzeichnet. Die Zahl der Anzeigen steigt. Wie nehmen Sie das Problem Drogen im Straßenverkehr als zuständiger Landesrat wahr? Herr Landesrat, bitte. Danke sehr, Herr Dr. Dann. Allen voran einmal danke für die gute Zusammenarbeit, wenn es um die Verkehrssicherheit in unserem Land geht und auch natürlich um diese Achse Wien-Salzburg oder Wien und den Bundesländern, weil wir da natürlich auch wichtige Kompetenzen haben, wenn es um die Verkehrssicherheit geht. Und ich diese These nur voll unterstreichen kann, aus meiner Sicht als Landesrat in Salzburg. Drogen am Steuer wurden und werden vielleicht noch immer unterschätzt. Ich sage das ganz selbstkritisch, wahrscheinlich auch von politischen Verantwortlichen, von den Drogenlenkern selber, logischerweise, weil da viele der Meinung sind, fahrtauglich zu sein, obwohl sie es bei weitem nicht sind. Und ich der Meinung bin, dass Corona diese Situation befeuert hat. Also wir sehen das auch an unseren Zahlen. Wir werden, wenn sich diese Zahlen bei uns weiter so steigern, in Salzburg eine Steigerung am Ende des Jahres von 100% haben. Also wir werden diese Aufgriffe verdoppeln in Wahrheit. Und das ist uns jetzt natürlich bewusst worden, weil wir ohnehin ein großes Augenmerk auf die Verkehrssicherheit legen in Salzburg. Wir haben ja mit der Frau Minister und auch mit dem KfV natürlich da eine Initiative gestartet, wo es in erster Linie um die Raserei geht. Die Raserei immer in Kombination mit anderen Delikten, mit Ablenkung, auch oft mit Drogen am Steuer, mit Alkohol am Steuer. Aber wir natürlich bei diesen vermehrten Aufgriffen und bei den vermehrten Kontrollen im Speziellen draufgekommen sind, dass Drogen am Steuer einfach nach wie vor ein großes Problem sind. Ich wage zu behaupten, dass wir Alkohol am Steuer eingegrenzt haben. Ich würde nicht sagen, wir haben es unter Kontrolle oder im Griff. Das würde ich mir erst trauen zu behaupten, wenn das wirklich gegen Null geht. Das ist auch nicht der Fall. Aber es ist irgendwie eine Entwicklung, die absehbar ist. Bei Drogen am Steuer, muss ich sagen, würde ich mir jetzt noch keine Prognose zutrauen, wo das hingeht, wenn es weiterhin so steigt. Darum ist aus meiner Sicht akuter Handlungsbedarf gegeben. Wir haben jetzt einmal 3 Themenfelder identifiziert, wo wir Handlungsbedarf sehen. Das ist mit Sicherheit die Prävention in erster Linie. Es ist relativ wenig Bewusstsein draußen, vor allem bei den jungen Menschen, dass Drogen genauso wie Alkohol und vielleicht noch schlimmer die Fahrtüchtigkeit beeinträchtigen. Und dann natürlich in Kombination mit den Delikten, die wir kennen. Handy am Steuer und wie gesagt Raserei. Das heißt, dort, wo wir die Jungen greifen können als Gruppe, das heißt für mich in den Schulen oder in den Fahrschulen, müssen wir auf dieses Problem stärkere Aufmerksamkeit legen. Der zweite Themenkomplex sind natürlich die Kontrollen, die sich in dem Bereich, und da wird der Herr Dr. Dann natürlich dann noch genauer dazu ausführen, wenn es um das spezielle Zusammenspiel zwischen den Behörden und den Ärzten geht. Wir haben ja noch immer die Situation, dass wir natürlich unbedingt einen Arzt brauchen, um dann wirklich die Beeinträchtigung feststellen zu können. Da müssen wir immer wieder auf Amtsärzte zurückgreifen, wenn die Polizei jemanden aufgreift, wo der Verdacht besteht. Und da ist oft das Thema der Verfügbarkeit dieser Ärzte. Das wird mir immer rückgemeldet von meiner Landesverkehrsabteilung beziehungsweise von den Polizeiinspektionen, dass diese Verfügbarkeit nicht immer in dem Ausmaß gegeben ist. Jetzt kann man sagen, in Zeiten von Corona gibt es wahrscheinlich viele Betätigungsfelder für unsere Ärzte, das wissen wir. Aber ich glaube, dass wir, so wie es
einige Bundesländer und andere Länder vor allem vormachen, dass man da so einen Pool hat an Ärzten, die grundsätzlich zur Verfügung stehen. Das würde ich mir auch für Salzburg wünschen, beziehungsweise ein flächendeckendes Modell. Und dann muss man schauen, wie man diese Drogenvortestgeräte, die bei uns auch noch unzureichend vorhanden sind, also das muss ich auch sagen, da werden wir jedenfalls nachbessern müssen, damit wir schneller eingreifen können und das nicht sozusagen auch nur dem geschulten Auge unserer Organe überlassen, sondern wirklich dann einmal mit einem Drogenvortestgerät untersuchen, ob überhaupt eine Beeinträchtigung vorliegt und dann infolgedessen man zum Amtssatz kommt, um diese Delikte da schneller zu verfolgen. Für mich ist das jetzt eine Bestandsaufnahme, wo man an einigen Schrauben drehen kann, wehre mich aber natürlich nicht gegen eine grundsätzliche Reform in dem Bereich, muss ich auch sagen, da hat der KfV ja einiges an Vorarbeit geleistet schon, dass man überhaupt auch zu einer schnelleren Verfolgbarkeit kommt, so wie ich das ja auch bei Alkohol am Steuer habe. Dort ist es auch möglich, mit einem Alkoholtestgerät das Delikt sozusagen überhaupt festzustellen am Tatort sozusagen und dann die jeweiligen Sanktionen einleitet. Führerscheinentzug, Fahrzeugabnahme, alles, was dann in Zukunft blüht. Also ich glaube, wir brauchen da auch eine Klarstellung und eine Vereinheitlichung vielleicht in diesem Bereich. Zu guter Letzt Strafen, die Ultima Ratio aber natürlich nicht zu unterschätzen, wenn es um einen generalpräventiven Effekt geht. Wir haben da jetzt noch einen höheren Strafrahmen als bei der Raserei, wird sich aber dann ändern mit der Gesetzesänderung. Wir haben jetzt zwischen 800 und 3.700 Euro Strafe, einen Führerscheinentzug von mindestens einem Monat. Bei Raserei ist der Führerscheinentzug derzeit noch 2 Wochen. Wir werden das jetzt erhöhen mit Juni auf 1 Monat. Das heißt, da haben wir dann auch einen Gleichklang. Aber ich glaube, dass man durchaus darüber nachdenken kann, dass man diesen Strafrahmen anhebt, analog zu unserem Strafrahmen, den wir in Zukunft bei Raserei haben, damit wir da einheitlich sind. Ich glaube, das kann Menschen erklären, dass da dann Drogen am Steuer nicht so scharf oder so stark geahndet werden, wie das bei der Raserei das Thema ist. Also ich glaube, ein Maßnahmenpaket bestehend aus diesen 3 Themenbereichen Prävention, Kontrolle und Strafen wäre dringend notwendig, um auf das zu reagieren, was wir da sehen und vermehrt beobachten in den Ländern. Ich darf da auch für einige meiner Kollegen sprechen, mit denen ich noch in Kontakt war aus den unterschiedlichen Bundesländern. Also ich glaube, das ist wirklich ein Themenkomplex, dem wir uns jetzt wieder auch als Gesellschaft insgesamt vermehrt widmen müssen. Das hat Corona, nicht nur Corona, aber ich glaube auch Corona gezeigt, dass wahrscheinlich durch die Begleitumstände dieser Pandemie vermehrt Drogen natürlich zum Einsatz gekommen sind oder verstärkt Drogen konsumiert wurden und dann auch gefahren wurde. Und das Auto, das beobachten wir abschließend noch, dass es natürlich leider Gottes dadurch, dass der öffentliche Verkehr ein bisschen zurückgedrängt wurde durch die Pandemie, weil einige Menschen natürlich Vorbehalte hatten, in einen vollen Zug oder einen vollen Bus einzusteigen. Das wird sich widerlegen. Wir werden sehen, wohin da die Entwicklung geht, aber das wird uns vielleicht auch eine gewisse Entspannung wieder mit sich bringen. Aber wird das Problem dem Grunde nach nicht lösen. Ich glaube, wir müssen wirklich in der Reihenfolge Bewusstseinsbildung betreiben, die Kontrollen erleichtern, intensivieren und auch bei den Strafen eine generelle Reform andenken, damit wir dieses Problem, das meines Erachtens auch unterschätzt wird, wieder in den Griff zu bekommen. Danke, beste Grüße aus Salzburg nach Wien, Herr Dr. Dann. Danke für die gute Zusammenarbeit und stehe natürlich für alle Fragen zur Verfügung. Alles Gute. Danke, Herr Landesrat, für Ihre Ausführungen. Unsere Dunkelfeld-Studie, die wir jetzt im Mai abgeschlossen haben, hat gezeigt, dass hochgerechnet rund 204.000 Personen österreichweit angaben, dass sie in den letzten 12 Monaten ein Kfz gelenkt haben, obwohl sie unter Drogeneinfluss standen. Das sind knapp über 4% aller Lenkerinnen und Lenker. Dies bedeutet im Vergleich zur ersten Drogenstudie ein Plus von 15% innerhalb von 4 Jahren. 2017 waren es 177.000 Drogenlenker. Und unter jenen, die in den letzten 12 Monaten ein Kfz unter Drogeneinfluss gelenkt haben, waren ein Großteil männlich, nämlich ca. 83% der Drogenlenker, davon wiederum ca. 78% Männer unter 40 Jahren. Das weist darauf hin, dass das Thema Drogen vorwiegend männlich besetzt ist und besonders bei jüngeren Personen verbreitet ist.
und dass vor allem auch diese Personen sagen, sie trinken ohnehin keinen Alkohol. Offensichtlich fehlt auch ein gewisses Bewusstsein, dass das genauso beeinträchtigt, der Drogenkonsum, wie Alkoholkonsum, und dass es genauso zu trennen ist, Drogenkonsum wie Alkoholkonsum vom Autofahren. Was wir noch sehen, leider, dass Frauen hier aufholen. Von 14.000 im Jahr 2017 gab es eine Zunahme auf 35.000 im heurigen Jahr. Das bedeutet, dass 2% aller weiblichen Lenkerinnen in den letzten 12 Monaten ein Kfz gelenkt haben, obwohl sie noch unter Drogeneinfluss standen. Im 2017 war es die Hälfte, waren es 1%. Man sieht an diesen Zahlen, denke ich, doch ausreichend, dass es hier einen Handlungsbedarf gibt. Herr Landesrat Schnöll hat es schon angesprochen, worum geht's? Leider, oder wir probieren jetzt seit 15 Jahren in Österreich immer noch Drogenvortestgeräte aus. Diese Drogenvortestgeräte, da gibt es eine Vielzahl, werden alle schon seit Jahren verwendet in ganz Europa. Also wir sollten endlich vom Versuchsstadium zum konkreten Stadium kommen, wo es eingesetzt wird. Ich erinnere, bei den Alkoholvortestgeräten, auch hier haben wir mindestens 5 Jahre gesprochen und ersucht, dass sie verwendet werden. Heute sind sie State of the Art. Man hat uns immer erklärt, das ist nicht möglich. Jetzt geht es schon seit über 15 Jahren. Wir haben daher derzeit keinen systematischen und flächendeckenden Einsatz von diesen Drogenvortestgeräten oder von Drogenvortestgeräten. De facto hat jedes Bundesland ein Drogenvortestgerät. Das ist zu wenig. Unsere klare Forderung ist für jedes Bezirkspolizeikommando ein Drogenvortestgerät. Und was auch wichtig ist, wir brauchen auch Rechtssicherheit für diese Drogenvortestgeräte. Wir erwarten uns, dass hier 2 Proben genommen werden, etwa 2 Speichelproben, eine vor Ort und die zweite, die genommen wird, wird versiegelt und wird in das Labor geschickt, sodass man auch die Beweismittel entsprechend sichern kann. Auch Probanden haben einen Anspruch auf Rechtssicherheit und wir wollen auch diese Rechtssicherheit, wie es in einem Rechtsstaat Mindeststandard ist, entsprechend sicherstellen. Das haben wir derzeit leider nicht. Wir brauchen auch speziell ausgebildete Exekutivbeamte, noch mehr. Und was wir natürlich auch brauchen, wir brauchen auch einen Ansatz, wo es nicht um Beeinträchtigung geht, sondern wir brauchen denselben Ansatz wie beim Alkohol. Es ist ja unverständlich, wenn etwas dieselben Folgen nach sich zieht. Ein Drogenunfall kann genauso Verletzte und Getötete nach sich ziehen wie ein Alkoholunfall. Warum es einmal sozusagen Voraussetzung ist, dass man beeinträchtigt ist bei den Drogen, beim Alkohol nicht. Da heißt es einfach, wenn du Alkohol in bestimmter Menge Intus hast, dann bist du alkoholisiert. Und genauso wollen wir das für die starken Drogen, für die extremen Drogen, dass hier ohne Beeinträchtigung, das heißt ohne Toleranz, einfach festgestellt wird, wenn jemand diese Drogen Intus hat, ist er nicht mehr fahrtauglich. Das würde vieles erleichtern für die Exekutive und nur für den Fall, dass wirklich Unklarheiten auftreten, nur dann bräuchte man in Zukunft auch noch entsprechende Amtsärzte, um sie zu entlasten, weil sie ohne dies genug andere Aufgaben haben. Unsere Forderungen sind ganz klar. Wir wollen flächendeckende, viel mehr Vortestgeräte, das eingesetzt werden in Österreich. Ein Vortestgerät kostet um die 5.000 €. Je mehr gekauft wird, umso billiger werden sie. Ich denke, dass wir uns das doch noch leisten können, wenn ich an andere Summen denke, dass wir entsprechende Testgeräte haben. Vor allem geht es darum, dass hier Unfälle vermieden werden und Getötete und Verletzte vermieden werden. Ich denke, das ist im öffentlichen Interesse, dass hier etwas geschieht. Und wir wünschen uns auch eine zeitnahe Umsetzung all dieser Maßnahmen, denn das geht leider weiter. Auch im heurigen Jahr haben wir eine extreme Zunahme und ich erinnere an die Stellungnahme von Herrn Landesrat Schnöll, alleine in Salzburg 100% Zunahme. Ich denke, jetzt muss Schluss sein mit dem Zusehen, jetzt geht es ums Handeln. Wir bezeichnen uns immer als modern, auch in der Verwaltung in Österreich, als digital, als fortschrittlich. Wir sollten das auch hier zulassen, dass hier modernste Geräte mit einer neuen Novelle zur Straßenverkehrsordnung eingesetzt werden. Ich bin überzeugt, dass wir das Thema noch in den Griff bekommen. Ja, es ist ein Problem. Drogenlenker nehmen im Verhältnis zu Alkohollenker extrem zu. Die Frage ist, wie lange wollen wir dabei noch zuschauen? Ich bedanke mich auch beim Herrn Landesrat Schnöll und bei den anderen Landesräten für die aktive Unterstützung, weil ich denke, wenn wir gemeinsam agieren, ist die Chance eben doch um einiges größer, dass wir hier in einem Jahr sagen können, wir haben nicht nur das Problem erkannt, sondern wir haben auch etwas dagegen gemacht. Herzlichen Dank.